Ich dachte mir, dass ich mal mein ganzes VPN-Wissen zusammentrage, 15 Anbieter auswähle und eine VPN-Tier-Liste erstelle. Einige dieser Anbieter gehören zu den besten der Branche, andere solltest du unbedingt schleunigst kennenlernen, um dich von ihnen fernzuhalten. Und bitte immer dran denken, dass diese Liste nur meine eigene Einschätzung ist, aber ich habe all meine Recherchedaten auf der Grundlage von 4 Kategorien gesammelt und neu bewertet: Sicherheit, Leistung, Benutzerfreundlichkeit und natürlich Funktionen. Wir legen los mit CyberGhost an erster Stelle und ich würde es als B-Tier einstufen. CyberGhost ist eine gute Wahl, vor allem im Hinblick auf die Sicherheit. Es verwendet eine moderne Verschlüsselung des Datenverkehrs, hat eine geprüfte No-Logs-Politik und RAM-Server zur Unterstützung. CyberGhost hat außerdem eine große Anzahl von Servern am Start, aber hier gilt wohl Quantität vor Qualität, denn als ich die Serververbindungen getestet habe, habe ich nur an nahegelegenen Orten Spitzengeschwindigkeiten erreicht. Wenn du also streamst oder torrentest, während du mit weiter entfernten Orten verbunden bist, kann es sein, dass du langsamere Geschwindigkeiten und Pufferungen erleben musst. Was die App selbst angeht, so ist sie intuitiv und benutzerfreundlich gestaltet. Außerdem ist die einzige bemerkenswerte Funktion, die ich gefunden habe, ein Werbeblocker und natürlich gibt es noch ein paar Extrapunkte für spezialisierte Server. CyberGhosts größter Pluspunkt ist wahrscheinlich die Tatsache, dass es erschwinglich ist. Aber ich erwarte trotzdem Verbesserungen bei der Leistung und den Funktionen, wenn Sie einen höheren Platz erreichen wollen. Als nächstes ist NordVPN an der Reihe, das ich in die S-Kategorie einordnen würde. Für mich löst es alle Probleme, die ich mit CyberGhost hatte. Der Serverpool ist immer noch groß, aber die Geschwindigkeiten sind besser und stabiler, auch an weit entfernten Orten. Und das liegt an NordVPNs eigenem Tunneling-Protokoll, das obendrein eine robuste Verschlüsselung bietet. Es schützt deinen Datenverkehr, während er die Server durchläuft, die übrigens auch RAM-basiert sind. Und ja, es gibt eine echte No-Data-Logging-Richtlinie, die auch schon mehrfach geprüft wurde. Die NordVPN-App ist sehr einsteigerfreundlich gestaltet, aber dennoch vollgepackt mit Funktionen. Anonymitätssuchende können zum Beispiel spezielle Server nutzen und außerdem gibt es die Funktion Bedrohungsschutz. Sie kann Werbung blockieren, bösartige Websites abwehren und Dateien beim Runterladen scannen, um Malware abzufangen, bevor sie Schaden anrichten kann. Ich würde jetzt nicht so weit gehen und behaupten, dass NordVPN perfekt ist, denn das ist, um ehrlich zu sein, kein einziges VPN. Es ist nicht das günstigste und hat nicht die meisten Länder auf dieser Liste, was auch bedeutet, dass es keinen Zugang zu den ein oder anderen Streaming-Inhalten in abgelegenen Gebieten liefert. Allerdings öffnet es alle wichtigen Bibliotheken, die ich brauche, und deshalb reichen die kleinen Schwächen für mich nicht aus, um es eine Stufe weiter unten anzusiedeln. Und übrigens, über den Link in der Videobeschreibung unten kannst du zusätzliche Rabatte erhalten. Ich habe für die meisten VPNs in dieser Liste Deals gefunden und ich werde die Links immer wieder laufend aktualisieren. Alright, gehen wir weiter und platzieren das nächste VPN, nämlich HolaVPN, und zwar ganz unten. Und dieses VPN hat das in meinen Augen auch absolut verdient. In Wirklichkeit ist Hola nämlich gar kein VPN-Dienst, sondern vermarktet sich selbst nur als solchen. Wenn du dich mit einem Hola-VPN-Server verbindest, handelt es sich dabei gar nicht wirklich um den Server. Du leitest deinen Datenverkehr nämlich bloß über die Geräte anderer Hola-VPN-Nutzer um und stiehlst damit deren Bandbreite. Und andere Nutzer können das Gleiche mit dir tun. Und natürlich ist eine kleine Notiz dazu in den Servicevereinbarungen zu finden. Technisch gesehen ist das also sogar legal. Aber was glaubst du, wie viele Leute sich tatsächlich die Mühe gemacht haben, das überhaupt mal zu überprüfen? Darüber hinaus gibt Hola sogar offen zu, dass es aufzeichnet, was du tust, welche Websites du besuchst, wie viel Zeit du dort verbringst und sogar welchen Browser du benutzt, zusammen mit deinem Betriebssystem und deiner IP-Adresse. Das ist ganz sicher F-Tier-Niveau und ich würde es zusätzlich sogar noch mit einem Scam-Sticker versehen. Okay, Hola ist ja ein eher weniger bekanntes VPN. Was ist also mit anderen kleineren VPN-Optionen? Tja, schauen wir uns doch mal TotalVPN an, das in der C-Klasse liegt. Es ist zwar nicht das beste VPN 2024, aber es hat sich stetig verbessert. Dieses VPN wird von einem bekannten Antivirus-Anbieter, nämlich TotalAV, als Teil seines Sicherheitspakets angeboten. So kannst du im Grunde 2 Bereiche der Cybersicherheit auf einmal abdecken. TotalAV
hat eine No-Logs-Politik, die aber leider noch nicht unabhängig geprüft wurde. Und ich bin auch etwas enttäuscht, weil der Kill-Switch nur auf Windows-Geräten verfügbar ist. Der Serverpool ist auch nicht besonders beeindruckend, nur etwa 50 Server in 30 Ländern, aber die Geschwindigkeiten sind anständig, wahrscheinlich weil es nicht viele Nutzer gibt, die die Server überlasten. Ich konnte dieses VPN nicht wirklich zum Streaming nutzen und das ist nur einer der Gründe, warum es nicht in einer höheren Kategorie gelandet ist. Trotzdem kann ich es in 2 Fällen empfehlen. Erstens, wenn du ein Anfänger bist und ein sehr einfaches und leicht zu bedienendes VPN für den Anfang brauchst, oder zweitens, wenn du nur ein VPN zum Surfen brauchst und einen starken Virenschutz dazu haben möchtest. Und hey, wenn dir diese VPN-Tier-List bisher gefällt, lass gerne ein Like da und abonniere unseren Kanal. Wir versuchen aktuell 10.000 Abonnenten zu erreichen, also würdest du uns wirklich helfen. Okay, Surfshark ist der nächste Name auf meiner Liste und ich würde sagen, dass es solides S-Tier-Material ist. Und ja, Surfshark wurde kürzlich von Nord Security übernommen, der Muttergesellschaft von NordVPN. Es ist also keine Überraschung, dass beide VPNs ähnliche Standards verfolgen. Die Sicherheit von Surfshark ist mit einer geprüften No-Logs-Politik, reinen RAM-Servern und einer modernen Verschlüsselung auf dem neuesten Stand. Wenn es aber um das VPN selbst geht, gibt es eine Menge Unterschiede zwischen diesen beiden Top-VPN 2024 Optionen. Zunächst mal deckt Surfshark mehr Länder ab, was es zu einer besseren Wahl für Streaming macht. Auch die spezialisierten Server in den Surfshark-Apps sind anders, denn sie verfügen über eine statische IP, um Verifizierungsanfragen zu vermeiden, und einen vollständig anpassbaren Multi-Hop, der 2 Server für maximale Privatsphäre miteinander verbindet. Und es gibt noch viel mehr. Von einem Werbeblocker bis hin zu einem IP-Rotator, sodass die Apps anfangs etwas verwirrend wirken können, aber ich finde es gut, dass sie dies mit Hilfe kleiner Erklärungen leichter verständlich machen. Also ja, letztendlich auf jeden Fall eine der besten VPN-Optionen für den PC. Der Grund, warum Surfshark seine Position in der S-Klasse festigt, ist die Tatsache, dass es absolut keine Begrenzung für gleichzeitige Verbindungen gibt. Außerdem ist es sehr preiswert, wenn du dich für einen langfristigen Tarif entscheidest, was es insgesamt zu einem großartigen VPN zum Teilen macht. Alright, sprechen wir als nächstes über ExpressVPN. Diese Software passt für mich perfekt in die A-Kategorie und ich werde euch natürlich auch sagen, warum. Was die Sicherheit angeht, habe ich festgestellt, dass ExpressVPN nicht protokolliert und als erstes VPN überhaupt RAM-basierte Server oder Trusted Server, wie sie es nennen, einsetzt. Das ist definitiv also ein großer Pluspunkt auf ihrer Seite. ExpressVPN hat auch eine gute Geschwindigkeitsbeibehaltung, da sie ihr eigenes Protokoll namens Lightway nutzen. Dies und die Tatsache, dass ExpressVPN Server in 105 Ländern hat, macht es zu einer hervorragenden Wahl für Streaming. Allerdings finde ich nicht so gut, dass sie die Anzahl ihrer Server verheimlichen. Und obwohl ich die App für ihre einfache Bedienung loben kann, gibt es eben genau dafür auch einen guten Grund, nämlich den Mangel an Funktionen. Es gibt nur den Threat Manager, um verdächtige Websites oder Tracker zu blockieren, sowie eine Werbeblocker-Funktion. Und ja, ich weiß, vor kurzem wurde auch ein Passwortmanager implementiert, aber der ist nicht in der VPN-App selbst enthalten und da er sehr neu ist, ist er leider auch noch recht fehleranfällig. Der letzte Punkt, den du beachten solltest, ist die Tatsache, dass ExpressVPN wirklich teuer ist. Die monatliche Rate ist fast doppelt so hoch wie bei NordVPN, während die App viel weniger liefert. Wenn dich das Preisschild aber nicht stört, ist es trotz allem ein zuverlässiger Best-VPN-Dienst. Und apropos Preis, auch für dieses VPN habe ich einen Rabattlink am Start. Wenn du dich also für ExpressVPN entscheidest, kannst du es mit dem Link in der Videobeschreibung unten etwas günstiger bekommen. Gut, machen wir mal eine kurze Pause mit den großen VPN-Namen und besprechen ein paar kleinere VPN-Anbieter. Erinnerst du dich, dass ich vorhin gesagt habe, dass TotalVPN von einem Antivirus-Anbieter entwickelt wurde? Tja, und da ist es nicht das einzige. NortonVPN kommt von einem anderen Antivirenanbieter, ja, du hast es erraten, von Norton. Und es gehört zusammen mit TotalAV zu den C-Tiers. Der Grund dafür ist hier sehr ähnlich wie zuvor. Ich habe noch keine geprüfte No-Logs-Richtlinie gesehen und obwohl die Anzahl der Server sehr ordentlich ist, gibt es nicht viele Länder zur Auswahl. Außerdem funktionierte es nicht wirklich beim Streaming, zumindest nicht während meiner Tests.
Wenn du aber vielleicht vorhast, dir den Norton Virenschutz zuzulegen und nur ein VPN brauchst, um sicherer zu surfen, kannst du getrost zugreifen. Das Rundumpaket macht dieses VPN sehr erschwinglich und es ist außerdem schön einfach zu benutzen. Aber ansonsten gibt es eben deutlich bessere VPNs da draußen. Zum Beispiel, was ist denn eigentlich mit Bitdefender VPN? Es hat genau den gleichen Hintergrund und kommt ebenfalls von einem Antivirus-Anbieter, aber ich würde es ehrlich gesagt sogar noch niedriger einstufen, um genau zu sein auf Stufe D. Genau wie Norton hat auch Bitdefender VPN noch kein No-Logs-Audit bestanden und obwohl der Serverpool viel beeindruckender ist, hat Bitdefender VPN einen entscheidenden Nachteil. Wenn du den Basistarif vom Bitdefender Antivirus erwirbst, wird das VPN mit einem täglichen Limit von Achtung 200 Megabyte geliefert. Letztendlich also maximal genug, um ein paar Stunden zu surfen. Es gibt aber auch separate VPN-Tarife mit ganz guten Preisen. Es ist also eigentlich ein ganz guter Schnelltest, um herauszufinden, ob du wirklich ein VPN willst oder brauchst, aber nur, wenn du den Bitdefender Virenschutz hast oder haben willst. Es fühlt sich irgendwie ein bisschen komisch an, es so niedrig einzustufen, weil das Antivirenprogramm selbst S-Tier-Material ist, keine Frage. Aber ich denke, man kann eben nicht unbedingt in jeder Cybersecurity-Nische direkt ein Top-Player sein. Okay, what's next? Opera VPN. F-Tier gleich vorweg, ganz unten, keine Frage. Es ist nicht mal ein VPN, sondern ein Proxy, der sich selbst als VPN bezeichnet. Es hat 0 Sicherheitsüberprüfungen und eine sehr schwammige Datenschutzrichtlinie. Weil es kostenlos ist, ist es ziemlich bekannt und viele Leute tappen in die Falle, wenn sie es nutzen. Und nur wenn dir deine Privatsphäre komplett egal ist, würde ich das vielleicht empfehlen. Aber nee, Quatsch, selbst dann auch sicher nicht. Es funktioniert nicht mal richtig. Du kannst zunächst keinen bestimmten Ort auswählen, es sei denn, du gehst in die Einstellungen und selbst da gibt es nur insgesamt 4 Optionen. Außerdem sind die Geschwindigkeiten kaum auszuhalten und das Streaming funktioniert überhaupt nicht, sondern wird sofort blockiert. Also gut, ich brauche eine Auffrischung meiner Geschmacksnerven, also lasst uns Malvad VPN testen. Und damit, aufgepasst, Reddit VPN-Fans, ich bin dabei, euren Lieblingsanbieter zu zerstören. Nee, Quatsch, nur Spaß, Malvad ist gut, also verdient es einen Platz in der Kategorie A. Aber das gilt streng genommen nur für die Privatsphäre. Malvad ist so anonym wie nur möglich, du brauchst nicht mal eine E-Mail-Adresse, um dich anzumelden und es werden mehrere anonyme Zahlungsoptionen akzeptiert. Und ich habe auch keine Beschwerden über die No-Logs-Politik zu vermelden. Aber die Privatsphäre ist so ziemlich das Einzige, was sie zu bieten haben. Ich habe natürlich auch Streaming mit diesem VPN ausprobiert und fast jede einzelne IP-Adresse von Malvad wird blockiert. Einige Websites blockieren sogar auch den Datenverkehr von Malvad-Servern, was beim Surfen ziemlich nervig ist. Ich kann es aber dafür loben, dass es den monatlichen Preis für immer beibehält. Dadurch ist Malvad auch günstig, wenn du es für einen Monat nutzt. Aber das Fehlen von langfristigen Angeboten macht es auf lange Sicht eher teuer. Also ja, ich mag Malvad und seine Einstellung zur Anonymität und Internetfreiheit, aber sind wir mal ehrlich und fair, in anderen Bereichen haben sie noch deutlich Luft nach oben. Was ist mit IPVanish? Ich würde es in der B-Klasse einordnen. Die Sicherheit ist solide, es gibt eine ordentliche No-Logs-Politik und den netten Bonus, dass sie alle ihre Server selbst besitzen. Es gibt außerdem eine ordentliche Anzahl von Servern und ziemlich gute Geschwindigkeiten. Und hier war ich angenehm überrascht, dass die Geschwindigkeit auch an weiter entfernten Standorten sehr gut zu sein scheint, was irgendwie den Gesetzen der Physik widerspricht. Denn normalerweise sehen wir an weiter entfernten Standorten niedrigere Werte, weil die Daten weiter reisen müssen, also eigentlich nur logisch. Abgesehen von diesem beeindruckenden Geschwindigkeitskunststück hat die IPVanish-App gar nicht so viel zu bieten und noch dazu ist der Preis etwas höher. Was mich aber noch mehr stört, ist die Tatsache, dass es in ihren iOS-Apps keinen Killswitch gibt, was bedeutet, dass du nicht vor IP-Lags geschützt bist, falls die VPN-Verbindung mal ins Stolpern geraten sollte. Als nächstes auf meiner Liste ist PureVPN und es landet direkt in der Kategorie C. Das Besondere an diesem VPN ist, dass es tonnenweise Server hat und die Kompatibilität überragend ist.
Was die Sicherheit angeht, so hat PureVPN eine Always-on-Audit-Policy, die es Dritten ermöglicht, jederzeit auch spontane Audits durchzuführen. Ich schätze dieses Selbstbewusstsein sehr, aber ich sehe auch einige Bereiche, die noch verbessert werden können. Zunächst mal waren die Geschwindigkeiten trotz des großen Serverpools nur durchschnittlich und es ist auch nicht gerade das beste VPN für Streaming. Es wurde bei mir ziemlich oft blockiert oder brauchte sehr lange, um zu laden. Außerdem habe ich seit einiger Zeit keine nennenswerten Updates mehr von ihnen gesehen und trotzdem ist der Preis im Vergleich zu früher deutlich gestiegen. Und das nur, weil sie jetzt eine Pure Max Sicherheitssuite mit anderen Cyber-Security-Tools anbieten. Es ist ja wirklich super und löblich, dass sie ihre Dienste erweitern, aber vielleicht sollten sie lieber zuerst ihr bestehendes Angebot verbessern. Nur so ein Gedanke. Kommen wir zu Proton VPN, das meiner Meinung nach in die A-Kategorie gehört. Zum einen ist es Open Source, das heißt, der Quellcode steht öffentlich zur Überprüfung zur Verfügung, sodass jeder auf Schwachstellen hinweisen kann. Und die No-Logs-Richtlinie ist ebenfalls wasserdicht und wurde auch von unabhängiger Seite überprüft. Die Proton VPN-App ist abgesehen davon ziemlich einfach zu bedienen, obwohl sie sogar auch einige Funktionen für den Schutz der Privatsphäre enthält. Nämlich zum Beispiel Tor over VPN, das die VPN-Verbindung mit Tor-Netzwerkknoten kombiniert, um größtmögliche Anonymität zu gewährleisten. Warum also nicht S-Tier? Naja, als ich die Leistung getestet habe, waren die anfänglichen Geschwindigkeiten erstklassig und entsprachen den Top-VPN-Standards. Doch wenn du die VPN-Verbindung in die Praxis umsetzt, wirst du leider feststellen, dass a. viele Websites den Proton-VPN-Verkehr blockieren und b. es nicht so gut mit Streaming funktioniert. Ich habe es in meinen Tests nur geschafft, zu ein paar wenigen Bibliotheken durchzudringen. Also ja, es ist ein solides VPN, aber ähnlich wie Malvat ist es eher etwas für Datenschutzenthusiasten und nicht für regelmäßige VPN-Nutzer. Und was haben wir noch? Das Google VPN. Dieses Juwel gehört für mich zum Schlusslicht, nämlich F-Tier-Gruppe, keine Frage, und das aus gleich mehreren Gründen. Zunächst mal ist es nur in einer ausgewählten Liste von Ländern verfügbar und damit enden die Einschränkungen noch lange nicht. Du kannst weder den Server auswählen, mit dem du dich verbinden willst, noch das Land oder einen bestimmten Ort. Darüber hinaus sind die einzigen Funktionen ein Killswitch und Split-Tunneling, die sowieso wirklich jedes VPN hat. Aber selbst wenn sie all diese Dinge verbessern würden, was sie wohl eher nicht tun werden, gibt es noch etwas viel Schlimmeres. Ein VPN ist ja in erster Linie ein Tool für die Privatsphäre. Und wir benutzen es, um zu verbergen, was wir online tun. Vor unserem Internetanbieter, der Regierung oder, ja, vor Google. Erkennst du also das Problem? Ein Google-Tool für diese Zwecke zu nutzen, das ist quasi so, als würde man einen Zaun bauen, aber die Tore offen lassen. Also ja, das Google VPN ist wirklich keine gute Wahl, wenn du Wert auf deine Daten legst und damit definitiv F-Tier. Alright, das waren alle Anbieter, die ich für meine kombinierte Liste der schlechtesten und besten VPNs zusammengesucht habe. Jetzt bleibt eigentlich nur noch eine abschließende Frage: Welches ist das beste VPN? Tja, das hängt natürlich davon ab, was genau du brauchst. Aber im Allgemeinen kannst du alles von S bis B oder sogar C getrost nutzen. Je höher das VPN auf der Liste steht, desto vielseitiger und zuverlässiger ist es, zumindest meiner Meinung nach. Ich selbst nutze NordVPN zurzeit am häufigsten, aber lass mich gerne auch wissen, welches VPN dir am besten gefällt. Und falls du noch keines hast, vergiss nicht, dir über die Links in der Videobeschreibung einen Rabatt zu sichern oder über die Box an der Seite. Danke fürs Zuschauen und wir sehen uns hoffentlich beim nächsten Mal.